Hi dear friends, my name is Andreea Boyer. I'm an actress, screenwriter, and I also love writing poetry. So today I'm going to present you my new book, which is entitled STAR, and it's available on Amazon in all countries, so you can get it from there. And I'm gonna read for you today a couple of my poems directly out of my book. Okay, so let's start. Your gait has never attracted me, but I have turned to my soul and I am patient. I have the chance to discover together with you that idea which I cannot touch and I can't love and not kiss. Those uncertain voices, those glances, it is said that we are from the dark cycle, lost in the same turbulence by the wind. What if someone could see us? If at least in nature will send us the equation for the respiratory dissociation. So, and I'm gonna also read for you the same in German, because my book has basically all poems also written in German, so it's in both languages. Okay, ja, liebe Leute, auf Deutsch möchte ich jetzt auch reden, und zwar, weil mein Buch STAR, welches auf Amazon, auch .de und überall erhältlich ist, in beiden Sprachen, also auf Deutsch und auf Englisch geschrieben wurde. Und ich möchte euch jetzt ein paar der Gedichte vorlesen, die gleichen auch auf Deutsch. Dein Gang hat mich nie angezogen, aber ich wandte mich zu meiner Seele und ich bin geduldig. Ich habe die Chance, diese Idee zusammen mit dir zu entdecken, die ich nicht anfassen kann, nicht lieben kann und nicht küssen kann. Diese unsicheren Stimmen, diese Blicke, es wurde gesagt, dass wir aus dem dunklen Kreis stammen, im selben Wind verloren. Jemand könnte uns sehen, die Natur könnte uns mindestens eine respiratorische Dissoziationsgleichung schicken. So, let's say. Okay. It is evening and you have already prepared for me a deserted street or an empty Malibu coast, in balance with your serotonin deficiency. In such a place, you are feeling like the true ruler of me and of the apocalypse. Nobody can condemn what he or she cannot see. Es ist Abend. Du hast für mich schon vorbereitet eine menschenleere Straße oder eine leere Küste im Einklang mit deinem Serotoninmangel. An einem solchen Ort fühlst du dich als der wahre Herrscher der Apokalypse und auch meins. Niemand kann verurteilen, was er nicht sieht. Thanks so much for listening. It's so great. So, let's see. Okay, the next one. I sometimes felt like your graceful solitude, other times as the crowd, with which you obsessively want to talk to in your dreams. About the loss of the identity can be spoken in many ways. So, dann auf Deutsch. Ich fühlte mich manchmal als eine anmutige Einsamkeit, andere Male als die Schar, mit der du in deinen Träumen obsessiv reden willst. Über den Verlust der Identität kann es in vielen Arten gesprochen werden. So let's move on. Let's see, I have a couple more for you. Okay, guys. We are walking so romantically, simultaneously, skeptically, looking at each other, suddenly a distant rider, a true cavalier, sitting on his motorcycle. Confidently watching us, waiting for the right moment, staring at your radiant object in your hand to bring it back to life. His glances are sufficient. And at that moment, my lord dares to stick his bestial tongue into my mouth, passionately. This act is typical in Hollywood. I would like to be with the right cavalier, to experience the real ecstasies, the orgasm and higher, and more intensively to climb the mountains on the boulevard in Santa Monica. In the American English, everything sounds more attractive than this unsafe hand holding my strong hand. Got it? Okay. So, jetzt auf Deutsch. Wir laufen so romantisch, zugleich skeptisch blickend zueinander. Plötzlich ein ferner Reiter, ein wahrer Kavalier, sitzend auf seinem Motorrad, selbstbewusst uns beobachtend, auf den richtigen Moment wartend, dein schönes, attraktives Objekt in deiner Hand anstarrend, um es wieder zum Leben zu erwecken, seine Blicke dafür ausreichend.
Und in dem Moment wagt es mein Herr, seine Zunge bestialisch in meinen Mund zu stecken, leidenschaftlich, diese Art des typischen Hollywood. Ich wäre am liebsten beim richtigen Kavalier und mit ihm die echten Ekstasen in Orgasmus und Höhe. Und immer intensiver die Berge zu besteigen auf dem Boulevard in Santa Monica. Und auf amerikanisch klingt alles viel attraktiver als diese unsichere Hand auf meine starke Hand festhaltend. So hopefully you just already love my poems. Okay, then the next one. And I am right now at the second chapter. So I'm going to read out of the second chapter now. The first chapter is about my time in Los Angeles. Because I also want to mention that my book Star is my lyrical journal about my own experiences. So, liebe Leute, der erste Kapitel, da habe ich euch Gedichte vorgelesen aus meinem Buch Star von dem Ort Los Angeles. Und mein Buch Star ist ein lyrisches Journal. Ich habe es quasi geschrieben, durch meine eigenen Erfahrungen. Und jetzt möchte ich euch aus dem zweiten Kapitel einige Gedichte vorlesen. So I'm gonna just continue reading out of the second chapter now for you. Okay, which is from New York. So I'm gonna read for you now a few great poems. Okay, so let's start. It is a mild night. In the crowded city, people make love with different speeds, with breaks. I am fighting to functionally shine on your arrival. The fireplace casts a heart-shaped flame. Es ist eine milde Nacht. In der überfüllten Stadt machen die Menschen Liebe mit Geschwindigkeiten, mit Bremsen. Ich kämpfe darum und funktional strahlen bei deiner Ankunft. Der Kamin wirft eine herzförmige Flamme. So. Okay, so the next one. Let's start. I am here where I do not exist, between wooden walls and American flags, in the noise of the massive doors, to end the day and the torture with country music. You will find a free seat, covered by goatskin, on every table. You throw open your arms. I observe you as you're crushing the full gullets of refined ladies, and then also thousands of demons in their partners. With 6 packs under plaid shirts, another glass flows over the counter of the liver. You drink and drink, and I let the whipper out of me. You're hugging her, and you run after the newcomers to tell them something about the Achilles heel or about the wars in the world. So hopefully you understood that one. Und jetzt lese ich es auf Deutsch. Ich bin hier, wo ich nicht existiere, zwischen Holzwände und amerikanische Flaggen, im Lärm der massiven Türen, um mit der Country-Musik den Tag und die Tortur zu beenden. Du findest einen freien Sitz, überdeckt von Ziegenfell, an jedem Tisch, wirfst du deine Arme. Ich beobachte, wie du die vollen Speisenröhren von raffinierten Damen erdrückst und dann auch Tausende von Dämonen in ihren Partnern, mit Sixpack unter die karierten Hemden. Ein anderes Glas fließt über die Kontur der Leber. Du trinkst und ich lasse die Wipper aus mir heraus. Du umarmst sie und du rennst den Neuankömmlingen hinterher, um ihnen auch etwas über die Achillesferse oder über die Kriege in der Welt zu erzählen. Got it? So, okay. I'm also gonna read this one. Nobody understands if I'm complete, mute or blind. These huge men are staring at you as if you were a ripe cherry tree. They are ready to consume you in the next second. Your hardness is 0 after the vodka bottle. They could stretch you out on one of the long tables, could be licking the whipped cream from your brown-ass cheeks, as long as we can still combine some words. We will walk into the next room to be able to hate this night together. Niemand versteht, ob ich ein Ganzes bin, stumm oder blind. Diese riesigen Männer starren dich an, als wärst du ein reifer Kirschbaum. Sie sind bereit, dich zu verzehren in der nächsten Sekunde. Deine Härte ist 0 nach der Wodkaflasche. Sie könnten dich
auf eines der langen Tische ausstrecken, könnten die Schlagsahne von deinen braunen Arschbacken lecken. Solange wir noch einige Wörter verbinden, werden wir in das Nachbarzimmer gehen, um gemeinsam diese Nacht ausbuhen zu können. Also es richtig hassen zu können quasi. Okay, so the next one. The dress from Mrs. Klaus doesn't smell like gin anymore in the cool air. The string from the crowd puts pressure on me and I walk and run. The monologues and nipples have been frozen for a long time. The confidence in you as well. In der kühlen Luft riecht das Kleid von Mrs. Klaus nicht mehr nach Gin. Der Strom der Menschenmenge übt Druck auf mich aus und ich laufe und laufe. Die Monologe und die Brustwarzen sind seit lange eingefroren. Das Vertrauen in dir genauso. So, yeah, those were just a couple of examples from my poems, from my book STAR, which, as I said, you can, get it at any time from Amazon. And so I just hope you enjoyed that one. And I'm just very curious to hear your opinion and to see if you like my book. So, liebe Leute, das waren jetzt ein paar Beispiele von meinen Gedichten aus meinem Gedichteband STAR, welches ihr ab sofort jederzeit bestellen könnt auf Amazon. Und ich würde mich sehr freuen, wenn ich von euch lesen würde. Ihr könnt gerne auf meinen Fanseiten schreiben. Auf Facebook habe ich ja viele. So you can write me comments or your opinions about my poetry on Facebook. I have like all kind of diversity of fan pages on Facebook. You can contact me on Twitter or Instagram or all those pages. So ihr könnt mich auf Twitter, wo auch immer, auch kontaktieren. Ich freue mich sehr über die Kontaktaufnahme und ich würde mich sehr freuen, wenn ich von euch lesen würde. Vielen Dank und ich wünsche euch viel Spaß mit einem Starbook. So sieht es aus und dann möchte ich noch hinzufügen, I also like to add the information that I have two very important reviews in my book. Which are one is from an American film director and filmmaker from Los Angeles. The other one is from New York, from an important American journalist and television correspondent. So you have those two reviews also in my books, basically at the end pages. So ja, also ich möchte euch auch hiermit erzählen, dass 2 wichtige Rezensionen in meinem Buch drin sind. Und zwar von 2 wichtigen Personen aus Amerika. Eines ist von einem amerikanischen Filmproduzenten und die zweite Rezension ist von einem amerikanischen Journalist und TV-Korrespondent. Diese 2 findet ihr am Ende meines Buches drin. Das ist auch hier drin. Und dann möchte ich euch auch informieren. I also like to tell you that my book has also, besides poems, as you can see, I also have like small paintings in there, published as well. Also mein Buch beinhaltet neben den Gedichten auch diese kleinen Bilder hier, die ich selbst bemalt habe, also gemalt habe. Und das ist auch mit drin. Nach diversen Gedichten kommen diese vor. So, thank you very much for listening and enjoy my book, STAR. Thank you.